Joachim Ringelnatz, der du unserer so gedachtest. Der du unserer so gedachtest, als uns alles sonst vergaß, so viel Glück, wie du uns brachtest, keine Wiese hat's an Gras. Wenn zwei Augen im Erblinden, wenn zwei Herzen ganz verzagt plötzlich Licht und Hoffnung finden, dann hat Gott etwas gesagt. Lächelt jetzt ein Regenwürmchen, weil die Amsel vor mir flieht? Hohe Türme sind nur Türmchen, wenn ein Adlerauge sieht. Lächelt jetzt ein Regenwürmchen.